Ich muss mich verdeckt halten. Los, los! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, oh, oh. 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 Will ich einem Kampf entgehen, muss ich versteckt bleiben. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. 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 Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Das war's für heute. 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 dich zu sein. Ich werfe dir gar nichts vor, solange du Verständnis dafür hast, was vorher passiert ist. Atlantis ist nicht länger unser kleines Geheimnis. Lass uns weitermachen. Victoria, du musst mir da drin vertrauen. Ich weiß, was ich tue. Wir sind Freundinnen, Leila, aber ich bin auch deine Ärztin. Ich kann nicht darüber hinwegsehen, was mit deinem Körper passiert, wenn du da drin bist. Irgendetwas stimmt da nicht. Mir geht's gut. Ich ertrage nur keine Arztgespräche mehr. Ich werde mich nie daran gewöhnen, wie sie immer aus dem Nichts auftaucht. Schön, dich zu sehen. Ich wette nicht mal, du hast den Abstargo über vollkommen sehen. Nicht wirklich. Doch wenn sie fort sind und ihr bereit seid, kann deine Reise mit dem Stab weitergehen. Nach diesem Cliffhanger in der Grube des Elysions bin ich sowas von bereit. Ich muss einfach wissen, wie es weitergeht. Durch den Kontakt mit den Erkenntnissen des Süders im Elysion hat Alexios mit dem Stab Wissen ausgetauscht. Und mit Hilfe des Animus, also auch mit dir. Ich muss schon sagen, ich fühle mich tatsächlich stärker. Verlier bloß nicht den Kopf da drin. Viel Glück, Leila. Verlier bloß nicht die Erinnerung. Verlier bloß nicht den Kopf. Gib ihm kommst zurück. Verlier bloß nicht den Kopf zu hören. Verlier bloß nicht den Kopf. Kapitel und den Kopf vielleicht die Erinnerung. Verlier bloß nicht den Kopf. Gute Hund. Braver Hund. Böse Hund! Groß! Ist das denn hier ein Sieg? Böse Hund! Böse Hund! Aber was ist ein Gott? Oh! Das war's. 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 Who's there? Das war's. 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Der letzte Sterbliche, der einen Tanz mit dem Kerberos überlebt hat, war Herakles Aber der hatte ja auch Athena und Hermes um den Finger gewickelt Also sprich, wen hast du um den Finger gewickelt? Welcher Gott half dir, meine Bestie zu erschlagen? In der Grube waren keine Götter, nur ich und mein Speer Also hattest du sehr wohl göttliche Hilfe Ich weiß, wer du bist Und was du getan hast Ich würde sagen, du schuldest mir was, Hüter Ich hatte nicht vor, mich in dieses Loch werfen zu lassen Doch jetzt bin ich hier Was willst du von mir? Deinetwegen Ist mein Reich noch chaotischer als je zuvor? Ohne den Kerberos Hindert niemand mehr die Toten daran, sich in die Welt der Lebenden zu begeben Dann besorg dir einen neuen Hund Du holst mir einen neuen Hund Tut mir leid, dass du das mit ansehen musstest In meiner Familie gerät das Blut schnell in Wallung Du bist dafür verantwortlich, dann ist es nur gerecht, dass du es in Ordnung bringst Na gut, sag mir einfach, wo du deinem ehrköpfigen Ungeheuer aufbewahrst Und ich bin am Handumdrehen zurück Nein, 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 mein Güter Mein Reich, meine Regeln Hier gibt es vier Tore Statt einem Wächter für alle vier Will ich, dass du mir vier Wächter besorgst Ein für jedes Tor Die Unterwelt ist voller Könige, Helden und Legenden Alle ziellos und in einer Sinnkrise Du könntest ihnen einen Sinn geben Der Kerberos war ein mächtiger Wächter Welcher Mensch könnte ihn ersetzen? Kein Mensch könnte das Aber eine Legende, tief verwurzelt in den Mythen der Lebenden Würde alle mit Ehrfurcht erfüllen Die versuchen, die Grenze zu überschreiten Besorg mir vier davon Bring mir bei, wie der Stab funktioniert Und ich mach alles Ach ja, die Prüfungen des Hüters Ich hörte schon, dass du von nichts zurückschreckst Um deinen blöden kleinen Stock zu verstehen Dieser blöde kleine Stock Ich sag dir was Sprich mit meinem Fährmann Charon Hilf ihm alles in Ordnung zu bringen Und ich helfe dir, dein Schicksal zu erfüllen Ah, siehst du das? Sowas passiert jetzt überall Bring es in Ordnung Ah, das werde ich Mein Bruder und ich haben eine kleine Wette am Laufen Und du die Aufgabe meistern wirst Enttäusch mich nicht Du willst mir nicht noch mehr schulden Du willst mir nicht noch mehr schulden Ich hab dich das Was waren das für Dinge? Und warum war ich so schwach? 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 Und warum war ich so schwach?